Offen sah es so aus, als stünden sie kurz vor dem Durchbruch, weil ich selbst schon fast dran glaubte. Dass es leichter wäre, mit weißer Fahne zu kapitulieren, als ein scheißige Blut mit Whisky zu tränken und zu verbieren. Meine Präsenz wurde stets von den wenigsten registriert. Ich war viel zu schüchtern, zurückhaltend, viel zu introvertiert. War nie wirklich eine Bedrohung für Selbstversteller und Aufschneider. Und das, was in mir vorging, hat niemanden interessiert. Ich hatte niemals derart hohe Anforderungen gestellt. Denn Gott und die Welt verglichen mit denen an mich selbst. Ausgeprägte Komplexe rissen Schluchten in mein Selbstwertgefühl. Ich kann sie recht gut verstecken, doch das ändert nicht viel. Denn hinter dieser Maske bin ich nichts weiter als jemand, der sich wünscht, dass man ihn liebt mit Bewundern, als ich sie zählen kann. Seit 3 Jahrzehnten höre ich mir dieselben blöden Witze an. Die meisten handeln von kleinen, dicken Emos und Brillenschlag. Stets wurde ich belächelt für die Texte, die ich schrieb, für die Bilder, die ich malte, meine Stimme, meine Beats. Drum verschwieg ich oft meinen Traum von einer besseren Welt. Denn natürlich klingt es naiv, wenn ich ehrlich sag, was ich denke. Nein, ich bin nicht wirklich gebildet oder besonders belesen. Leg kein Wert auf Wirtschaft, Wissenschaft und politische Themen. Und falls es manchmal so klingt, wenn ich trotz allem drüber rede, sind es bloß die Reflexionen aus der Welt, in der ich lebe. Was ich selbst im eigenen Leib über die Jahre erfahren hab. Und keine Zitate von irgendwem, der mehr Ahnung hat. Geistig bin ich schon so weit weg, dass keiner mir mehr folgen kann. Weiß nicht, ich hab mein Herz aus Gold, aber keiner wollte es haben. Für die meisten war ich immer nur eine Spielfigur. Was hätte ich für die Zuneigung gegeben, die ich nie erfuhr? Viele wünschen mir den Turm, zumindest fühlt es sich so an, in präzisen Intervallen. Ein Blitz im Stroboskop, zu starker Kontrast. Die Augen drehen schwarz-weiß, Schachbrett, kein Ziel und tausend Wege. Der Geist vernebelt mit falschen Prioritäten. Ich brauch nichts als ein Lächeln auf den Lippen, um zu leben. Deshalb brenn ich, bis die Schuhe sich mit Blut füllen. Manchmal knie ich nieder, denn ich muss sie wieder zubinden. Denk nicht drüber nach, denn ich wüsste nicht, wohin mit dem Hass, der mich, wenn ich ihn lasse, immer wieder wahnsinnig macht. Dass sie mich wie einen Aussätzigen behandeln, kenn ich schon immer gegen den Strom, auch wenn ich nicht von der Stelle komm. Und wenn ich an mir zweifle, dann nur, weil ich mir zu Herzen nehme, was andere sagen. Deshalb könnt ihr allesamt zur Hölle gehen. Frag mich nicht, warum ich trug mein Herz auf der Zunge, man riss sie mir aus dem Mund. Lachen geht die Welt zugrunde. How can we sleep when the bats are burning? Laufen wir nie, jetzt oder nie.